Ganz schön clevere Tiere. Gibst die Leinwand für die Möbel? Schönen Dank. Ach so. Ich bin der Hintergrund. Willst du andersrum, dass ich von vorne fotografieren werden? Unglaublich, ganz ehrlich. Also fertig ist das putzig. Man wird ja schlecht. Genau. Oder wir. Die über uns fliegen. Also. Wenn die mich mit Da war die platt. ja. Voll die Kreis. Ja, machst du wieder weg jetzt hier, die Sauerei. Ja, ja, gut. Und das Köln. Jetzt soll ich.